Also Schlüssel rein, vorglühen, seht das an meinem gelben Lamperl da vorne. Jetzt versuchen wir zu starten. Nein. Also Schlüssel raus, Schlüssel rein, vorglühen und jetzt kommt der Tag. Piep, piep und yes. Das ist der Mr. No Start. Und der Mr. No Start ist eine Diebstahlerschwerung für ein Auto in Form eines RFID Kill Switches. Also ein Schalter, der über einen RFID-Tag betätigt wird. Für diejenigen, die sich unter einem Kill-Switch noch nichts vorstellen können, ein Kill-Switch unterbricht eine für den Start oder Betrieb des Autos notwendige elektrische Leitung mit einem Schalter und erschwert damit potenziellen Übeltätern den Diebstahl. Ich habe ihn entwickelt, da ich seit kurzer Zeit der stolze Besitzer eines 91er T4 California bin und eben nicht möchte, dass jeder dahergelaufene Amateur meinen Bus kurz schließen und damit wegfahren kann. Warum ein RFID-Schalter und kein einfacher mechanischer Schalter? Er kann unsichtbar hinter einer Verkleidung montiert werden und somit extrem schwer gefunden im Vergleich zu einem mechanischen Schalter, der ja zugänglich sein muss. Es ist unüblich und was der Dieb nicht kennt, kostet ihn viel Zeit und somit oft auch den Erfolg. Und er kann nicht durch Bequemlichkeit umgangen werden. Er schaltet sich nämlich von selbst scharf. Also man kann nicht vergessen, den Schalter in einer Pause oder so dann wieder auf scharf zu schalten, weil er sich von selbst scharf stellt und es gibt somit auch kein "Ich bin eh nur 10 Minuten weg" Drama. Für den bequemen Einbau gibt es ein 3D-Druckgehäuse. Die Step-Dateien dazu sind frei verfügbar, können somit angepasst werden oder ihr verwendet dieses Gehäuse. Ich werde den Mr. No Start jetzt mal in das Gehäuse einbauen und euch die Funktionalität dann zeigen. Erste Funktion: einfaches Aktivieren. Wir haben Zündungsplus da, das simuliert unseren Schlüssel erste Position. Schlüssel erste Position bekommt Spannung. Man hört natürlich nichts, weil er will ja nicht gehört und gefunden werden. Und um den Startvorgang jetzt freizuschalten, einfach den Tag zum RFID-Symbol halten und wenn man genau hört, hört man auch das Relais klicken, mit dem er dann freischaltet. Das ist der bekannte Tag. Diesen Tag wollen wir hinzufügen. Es kann im eingebauten Zustand passieren, weil wir können von außen in den Programmiermodus und das schaut dann so aus. Mit dem bekannten Tag, Test, unbekannter Tag, funktioniert noch nicht. Mit dem bekannten Tag dreimal hintereinander scannen und der Mr. No Start quittiert es mit einer aufsteigenden Tonfolge, um anzuzeigen, dass er im Programmiermodus ist.
Jetzt wartet er auf einen neuen Tag. Wenn man den alten Tag hinhält, quittiert er einfach mit einem Ton und steigt wieder aus. Wenn man den neuen Tag hinhält, quittiert er mit einem Doppelpieps und steigt auch wieder automatisch aus. Jetzt können beide Tags verwendet werden zum Entsperren. Um den Speicher der gespeicherten Tags zu löschen, braucht man Zugang zu dem Mr. No Start, weil man diese Wipe-Taste betätigen muss. Und der Vorgang ist Wipe-Taste halten und Zündung einschalten. Man hat 3 Sekunden Zeit, diesen Löschvorgang abzubrechen. Man hört es in einer Tonfolge, in einer aufsteigenden, und danach wird gelöscht. Und er hat ein abwechselndes Piepsmuster, um anzuzeigen, dass der Speicher leer ist. Also ich zeige es einfach mal vor. Halten und Zündung einschalten. Jetzt wartet er auf einen neuen Tag. Und jedes Mal, wenn man einschaltet, meldet er, dass er noch keinen Tag hinzugefügt hat. Wenn wir jetzt den ersten Tag hinzufügen, dann funktioniert er im ganz normalen Modus. Automatische Scharfschalten passiert ganz einfach durch Schlüssel abziehen, weil Schlüssel kommt rein, kommt in die erste Stellung. Wir es kennen, das Relais ist angezogen, man kann starten. Wenn man jetzt den Schlüssel abzieht, fällt das Relais wieder ab und er ist sozusagen scharf geschalten und man kann ihn nicht einfach kurz schließen, den Wagen. So, ich denke, that's about it. Wenn er gefällt, wenn es Fragen gibt, wenn es Anregungen dazu gibt, bitte einfach schreiben, posten. Ich freue mich. Alles Liebe.